Tief in der Sahara, auf einem Dromedar, ritt ein deutscher Forscher durch den Dattelhain. Da sah der Mumienkeiler ein Mädchen namens Leila. Magische Erregung fährt ihm ins Gebein. Er sprach: Sag mir, wer bist du, die mich trunken macht? Komm und heile meine Wunden. Sie rief: Ich bin Leila, die Königin der Nacht. Simsalabim war sie verschwunden. Und sie war nicht mehr da. Er folgt den Gesängen, dort wo die Datteln hängen, dem Trugbild namens Leila, und sah nicht die Gefahr. Ein alter Beduine saß auf einer Düne und biss in die Zechine und sprach: Inshallah. O Effendi, man nennt mich Haji Khalef Ibrahim. Befreie dich von ihren Zauber, sonst bist du des Todes. Rief der Muhezin, und weg war der alte Dattelglaube. Und fort war sie. Es kroch schon lebendig. Es kroch der Effendi. Mir tut schon als lebendig unter heißer Sonne. Durch den Wüstensand. Beim Barte des Propheten. Jetzt muss ich abtreten. Sprach er und erhob noch einmal seine Hand. Und er sah am Horizont die Fata Morgana. Dann starb er im Lande der Araber. Die Geier über ihn krächzten Inshallah.